10 merkwürdige Dinge, für die man in Deutschland bestraft wird. Deutschland ist für seine Ordnung und Disziplin bekannt. Das deutsche Rechtssystem umfasst viele Regeln, die nicht immer offensichtlich sind, vor allem für diejenigen, die aus anderen Ländern kommen. In diesem Video zeige ich euch 10 alltägliche Dinge, die in Deutschland eigentlich als ganz normal erscheinen, für die ihr aber eine Geldstrafe bekommen könnt. Es lohnt sich darauf zu achten, damit ihr nicht plötzlich mit einer unerwarteten Strafe konfrontiert werdet. Auf dem Gehweg Fahrrad fahren. In Deutschland gibt es eine klare Trennung zwischen Gehwegen und Radwegen. Die Gehwege sind ausschließlich für Fußgänger vorgesehen. Und wenn du mit deinem Fahrrad auf dem Gehweg fährst, riskierst du nicht nur deine eigene Sicherheit, sondern auch die der Fußgänger. Deshalb gibt es strikte Regeln und Verstöße können zu empfindlichen Geldstrafen führen. Fahrradfahrer müssen entweder den Radweg benutzen oder auf der Straße fahren, sofern kein Radweg vorhanden ist. Sonntags Rasen mähen. Sonntag ist in Deutschland ein besonderer Tag der Ruhe und Entspannung. Es gilt als ungeschriebenes Gesetz, dass man an diesem Tag keine lauten Tätigkeiten verrichtet, die die Nachbarn stören könnten. Dazu gehören Arbeiten wie Rasenmähen, Bohren oder Hämmern. Wenn du diese Regel brichst, kannst du schnell in Konflikt mit den Ordnungsbehörden kommen. Einige Städte und Gemeinden haben feste Zeiten für Ruhezeiten festgelegt, die man unbedingt einhalten sollte. Müll falsch trennen. Mülltrennung ist in Deutschland eine ernsthafte Angelegenheit. Es gibt verschiedene Tonnen für Papier, Plastik, Bioabfall und Restmüll und es wird erwartet, dass jeder Bürger seinen Müll korrekt trennt. Die Idee dahinter ist der Schutz der Umwelt und das Recycling von wertvollen Ressourcen. Wenn du deinen Müll nicht richtig trennst, kann das nicht nur deinen Nachbarn ärgern, sondern es können auch Strafen auf dich zukommen. In einigen Städten gibt es sogar regelmäßige Kontrollen durch die Müllabfuhr. Keine Hundesteuer bezahlen. Hunde sind in Deutschland sehr beliebt, aber als Hundebesitzer bist du auch verpflichtet, eine jährliche Hundesteuer zu zahlen. Diese Steuer wird genutzt, um kommunale Dienstleistungen wie Hundekotbeutelspender oder Hundewiesen zu finanzieren. Falls du deinen Hund nicht anmeldest und keine Steuer bezahlst, riskierst du nicht nur eine Strafe, sondern auch mögliche Nachzahlungen für die vergangenen Jahre. Besonders in Großstädten wie Berlin und Hamburg sind die Kontrollen recht streng. Ohne gültiges Ticket fahren, schwarz fahren. Der öffentliche Nahverkehr in Deutschland ist gut organisiert, aber es gibt kein kostenloses Fahren. Wenn du ohne gültiges Ticket in einem Bus, einer Straßenbahn oder einem Zug erwischt wirst, nennt man das Schwarzfahren. Und das kann teuer werden. Die Strafe für Schwarzfahren beträgt oft das Vielfache des Ticketpreises und kann bei wiederholten Verstößen sogar zu rechtlichen Konsequenzen führen. Besonders in großen Städten wie München und Frankfurt sind Kontrolleure allgegenwärtig. Nicht an der roten Ampel stehen bleiben, auch als Fußgänger. Eine der ersten Regeln, die man in Deutschland lernt, ist, dass man niemals bei Rot über die Straße gehen sollte, auch nicht, wenn man Fußgänger ist. Diese Regel wird sehr ernst genommen, vor allem in Städten, wo viele Kinder unterwegs sind, die sich an das Verhalten der Erwachsenen orientieren. Wenn du bei Rot über die Ampel gehst und erwischt wirst, kannst du mit einer Strafe rechnen. In einigen Städten kann dies sogar zu höheren Bußgeldern führen, wenn die Situation gefährlich war. Grillen im Park ohne Erlaubnis. Grillen ist in Deutschland sehr beliebt, besonders im Sommer. Aber Achtung, nicht jeder Park erlaubt das Grillen einfach so. In vielen Parks gibt es spezielle Bereiche, die für das Grillen vorgesehen sind. Und wenn du außerhalb dieser Bereiche grillst, kannst du eine Geldstrafe bekommen. Das liegt vor allem daran, dass das Grillen an unpassenden Orten den Rasen beschädigen oder sogar zu einem Brand führen könnte. Informiere dich also vorher über die Regeln des Parks, in dem du grillen möchtest. Auto waschen auf der Straße. In vielen Ländern ist es normal, sein Auto auf der Straße oder vor dem Haus zu waschen. In Deutschland jedoch ist das in den meisten Städten streng verboten.
Der Grund dafür liegt im Umweltschutz. Schmutzwasser, das beim Autowaschen entsteht, darf nicht ungefiltert in die Kanalisation gelangen. Deshalb gibt es spezielle Autowaschanlagen, die über Filtersysteme verfügen. Wenn du dein Auto illegal auf der Straße wäschst, kann das zu einer empfindlichen Geldstrafe führen. Schneeräumen vernachlässigen. Im Winter sind Hausbesitzer und Mieter in Deutschland dazu verpflichtet, den Gehweg vor ihrem Haus von Schnee und Eis zu befreien. Wenn du das nicht tust und jemand auf dem vereisten Gehweg ausrutscht und sich verletzt, kannst du dafür haftbar gemacht werden. In einigen Städten gibt es sogar feste Zeiten, zu denen der Gehweg geräumt sein muss. Oft bis 7 Uhr morgens an Wochentagen. Zigarettenstummel auf den Boden werfen. Das Wegwerfen von Zigarettenstummeln auf die Straße oder in Parks gilt in Deutschland als Umweltverschmutzung. Zigarettenstummel sind schwer abbaubar und enthalten schädliche Chemikalien, die die Umwelt belasten. In vielen Städten gibt es strenge Regeln gegen das Wegwerfen von Müll, und Zigarettenstummel gehören dazu. Wenn du erwischt wirst, kann das schnell zu einer Geldstrafe führen, also wirf deinen Zigarettenstummel besser in den Mülleimer. Deutschland mag auf den ersten Blick vielleicht sehr streng erscheinen, aber diese Regeln helfen dabei, das öffentliche Leben geordnet und sicher zu halten. Sie sind oft aus Gründen des Umweltschutzes oder der Sicherheit eingeführt worden. Achte also darauf, diese kleinen Regeln zu befolgen und genieße deinen Aufenthalt in Deutschland ohne unangenehme Überraschungen. Der Gehweg. Auf dem Gehweg dürfen nur Fußgänger gehen. Der Fußgänger. Fußgänger müssen bei der Ampel auf Grün warten. Der Verstoß. Verstöße gegen die Verkehrsregeln werden mit Bußgeldern bestraft. Die Geldstrafe. Für das falsche Parken gibt es eine hohe Geldstrafe. Die Gemeinde. Die Gemeinde kümmert sich um die öffentlichen Parks. Der Bürger. Bürger sind verpflichtet, sich an die Gesetze zu halten. Die Umwelt. Der Umweltschutz ist ein wichtiges Thema in der heutigen Gesellschaft. Die Steuer. Jeder Bürger muss seine Steuer pünktlich bezahlen. Die Dienstleistung. Öffentliche Dienstleistungen sind für alle Bürger zugänglich. Der öffentliche Nahverkehr. Der öffentliche Nahverkehr wird in vielen Städten bevorzugt. Die Ampel. Die Ampel schaltet von Rot auf Grün. Das Autowaschen. In vielen Gemeinden ist das Autowaschen auf der Straße verboten. Der Schnee. Im Winter sind Bürger verpflichtet, den Schnee vom Gehweg zu räumen. Der Zigarettenstummel. Zigarettenstummel dürfen nicht auf den Boden geworfen werden. Der Mülleimer. Zigarettenstummel sollten in den Mülleimer geworfen werden. Gültig. Ein gültiges Ticket ist für die Nutzung des öffentlichen Nahverkehrs erforderlich. Gefährlich. Bei schlechtem Wetter kann der Straßenverkehr gefährlich sein. Stören. Laute Musik kann die Nachbarn stören. Rasenmähen. Rasenmähen ist in vielen Gemeinden an Sonn- und Feiertagen verboten. Bohren. In der Mittagszeit ist es nicht erlaubt, in der Wohnung zu bohren. Hämmern. Hämmern ist am Wochenende nur zu bestimmten Zeiten erlaubt. Ärgern. Der Lärm ärgert die Nachbarn. Verpflichten. Die Bürger sind verpflichtet, den Gehweg sauber zu halten.
10 merkwürdige Dinge, für die man in Deutschland bestraft wird. 10 merkwürdige Dinge, für die man in Deutschland bestraft wird. Deutschland ist für seine Ordnung und Disziplin bekannt. Deutschland ist für seine Ordnung und Disziplin bekannt. Das deutsche Rechtssystem umfasst viele Regeln, die nicht immer offensichtlich sind. Das deutsche Rechtssystem umfasst viele Regeln, die nicht immer offensichtlich sind. Vor allem für diejenigen, die aus anderen Ländern kommen. Vor allem für diejenigen, die aus anderen Ländern kommen. In diesem Video zeige ich euch 10 alltägliche Dinge, die in Deutschland eigentlich als ganz normal erscheinen. In diesem Video zeige ich euch 10 alltägliche Dinge, die in Deutschland eigentlich als ganz normal erscheinen, für die ihr aber eine Geldstrafe bekommen könnt. Für die ihr aber eine Geldstrafe bekommen könnt. Es lohnt sich darauf zu achten, damit ihr nicht plötzlich mit einer unerwarteten Strafe konfrontiert werdet. Damit ihr nicht plötzlich mit einer unerwarteten Strafe konfrontiert werdet. Auf dem Gehweg Fahrrad fahren. Auf dem Gehweg Fahrrad fahren. In Deutschland gibt es eine klare Trennung zwischen Gehwegen und Radwegen. In Deutschland gibt es eine klare Trennung zwischen Gehwegen und Radwegen. Die Gehwege sind ausschließlich für Fußgänger vorgesehen. Die Gehwege sind ausschließlich für Fußgänger vorgesehen. Und wenn du mit deinem Fahrrad auf dem Gehweg fährst, riskierst du nicht nur deine eigene Sicherheit, sondern auch die der Fußgänger. Deshalb gibt es strikte Regeln. Und Verstöße können zu empfindlichen Geldstrafen führen. Fahrradfahrer müssen entweder den Radweg benutzen oder auf der Straße fahren. Sofern kein Radweg vorhanden ist. Sonntags Rasen mähen. Sonntag ist in Deutschland ein besonderer Tag der Ruhe und Entspannung. Es gilt als ungeschriebenes Gesetz, dass man an diesem Tag keine lauten Tätigkeiten verrichtet, die die Nachbarn stören könnten. Dazu gehören Arbeiten wie Rasenmähen, Bohren oder Hämmern. Wenn du diese Regel brichst, kannst du schnell in Konflikt mit den Ordnungsbehörden kommen. Einige Städte und Gemeinden haben feste Zeiten für Ruhezeiten festgelegt,
die man unbedingt einhalten sollte. Einige Städte und Gemeinden haben feste Zeiten für Ruhezeiten festgelegt, die man unbedingt einhalten sollte. Müll falsch trennen. Müll falsch trennen. Mülltrennung ist in Deutschland eine ernsthafte Angelegenheit. Mülltrennung ist in Deutschland eine ernsthafte Angelegenheit. Es gibt verschiedene Tonnen für Papier, Plastik, Bioabfall und Restmüll. Es gibt verschiedene Tonnen für Papier, Plastik, Bioabfall und Restmüll. Und es wird erwartet, dass jeder Bürger seinen Müll korrekt trennt. Und es wird erwartet, dass jeder Bürger seinen Müll korrekt trennt. Die Idee dahinter ist der Schutz der Umwelt und das Recycling von wertvollen Ressourcen. Die Idee dahinter ist der Schutz der Umwelt und das Recycling von wertvollen Ressourcen. Wenn du deinen Müll nicht richtig trennst, kann das nicht nur deinen Nachbarn ärgern, sondern es können auch Strafen auf dich zukommen. In einigen Städten gibt es sogar regelmäßige Kontrollen durch die Müllabfuhr. Keine Hundesteuer bezahlen. Hunde sind in Deutschland sehr beliebt. Aber als Hundebesitzer bist du auch verpflichtet, eine jährliche Hundesteuer zu zahlen. Diese Steuer wird genutzt, um kommunale Dienstleistungen wie Hundekotbeutelspender oder Hundewiesen zu finanzieren. Falls du deinen Hund nicht anmeldest und keine Steuer bezahlst, riskierst du nicht nur eine Strafe, sondern auch mögliche Nachzahlungen für die vergangenen Jahre. Besonders in Großstädten wie Berlin und Hamburg sind die Kontrollen recht streng. Ohne gültiges Ticket fahren, schwarz fahren. Der öffentliche Nahverkehr in Deutschland ist gut organisiert. Aber es gibt kein kostenloses Fahren. Wenn du ohne gültiges Ticket in einem Bus, einer Straßenbahn oder einem Zug erwischt wirst, nennt man das Schwarzfahren.
Und das kann teuer werden. Und das kann teuer werden. Die Strafe für Schwarzfahren beträgt oft das Vielfache des Ticketpreises. Die Strafe für Schwarzfahren beträgt oft das Vielfache des Ticketpreises und kann bei wiederholten Verstößen sogar zu rechtlichen Konsequenzen führen. Und kann bei wiederholten Verstößen sogar zu rechtlichen Konsequenzen führen. Besonders in großen Städten wie München und Frankfurt sind Kontrolleure allgegenwärtig. Besonders in großen Städten wie München und Frankfurt sind Kontrolleure allgegenwärtig. Nicht an der roten Ampel stehen bleiben, auch als Fußgänger. Nicht an der roten Ampel stehen bleiben, auch als Fußgänger. Eine der ersten Regeln, die man in Deutschland lernt, ist, dass man niemals bei Rot über die Straße gehen sollte. Eine der ersten Regeln, die man in Deutschland lernt, ist, dass man niemals bei Rot über die Straße gehen sollte. Auch nicht, wenn man Fußgänger ist. Auch nicht, wenn man Fußgänger ist. Diese Regel wird sehr ernst genommen. Diese Regel wird sehr ernst genommen. Vor allem in Städten, wo viele Kinder unterwegs sind. Vor allem in Städten, wo viele Kinder unterwegs sind, die sich an das Verhalten der Erwachsenen orientieren. Die sich an das Verhalten der Erwachsenen orientieren. Wenn du bei Rot über die Ampel gehst und erwischt wirst, wenn du bei Rot über die Ampel gehst und erwischt wirst, kannst du mit einer Strafe rechnen. Kannst du mit einer Strafe rechnen. In einigen Städten kann dies sogar zu höheren Bußgeldern führen, wenn die Situation gefährlich war. In einigen Städten kann dies sogar zu höheren Bußgeldern führen, wenn die Situation gefährlich war. Grillen im Park ohne Erlaubnis. Grillen im Park ohne Erlaubnis. Grillen ist in Deutschland sehr beliebt. Grillen ist in Deutschland sehr beliebt. Besonders im Sommer. Besonders im Sommer. Aber Achtung, nicht jeder Park erlaubt das Grillen einfach so. Aber Achtung, nicht jeder Park erlaubt das Grillen einfach so. In vielen Parks gibt es spezielle Bereiche, die für das Grillen vorgesehen sind. In vielen Parks gibt es spezielle Bereiche, die für das Grillen vorgesehen sind. Und wenn du außerhalb dieser Bereiche grillst, kannst du eine Geldstrafe bekommen. Kannst du eine Geldstrafe bekommen. Das liegt vor allem daran, dass das Grillen an unpassenden Orten den Rasen beschädigen. Das liegt vor allem daran, dass das Grillen an unpassenden Orten den Rasen beschädigen oder sogar zu einem Brand führen könnte. Oder sogar zu einem Brand führen könnte. Informiere dich also vorher über die Regeln des Parks, in dem du grillen möchtest. Informiere dich also vorher über die Regeln des Parks, in dem du grillen möchtest. Autowaschen auf der Straße. Autowaschen auf der Straße. In vielen Ländern ist es normal, sein Auto auf der Straße oder vor dem Haus zu waschen. In vielen Ländern ist es normal, sein Auto auf der Straße oder vor dem Haus zu waschen.
In Deutschland jedoch ist das in den meisten Städten streng verboten. In Deutschland jedoch ist das in den meisten Städten streng verboten. Der Grund dafür liegt im Umweltschutz. Der Grund dafür liegt im Umweltschutz. Schmutzwasser, das beim Autowaschen entsteht, Schmutzwasser, das beim Autowaschen entsteht, darf nicht ungefiltert in die Kanalisation gelangen. Darf nicht ungefiltert in die Kanalisation gelangen. Deshalb gibt es spezielle Autowaschanlagen, die über Filtersysteme verfügen. Deshalb gibt es spezielle Autowaschanlagen, die über Filtersysteme verfügen. Wenn du dein Auto illegal auf der Straße wäschst, kann das zu einer empfindlichen Geldstrafe führen. Schneeräumen vernachlässigen. Schneeräumen vernachlässigen. Im Winter sind Hausbesitzer und Mieter in Deutschland dazu verpflichtet, den Gehweg vor ihrem Haus von Schnee und Eis zu befreien. Den Gehweg vor ihrem Haus von Schnee und Eis zu befreien. Wenn du das nicht tust und jemand auf dem vereisten Gehweg ausrutscht und sich verletzt, kannst du dafür haftbar gemacht werden. In einigen Städten gibt es sogar feste Zeiten, zu denen der Gehweg geräumt sein muss. Oft bis 7 Uhr morgens an Wochentagen. Zigarettenstummel auf den Boden werfen. Das Wegwerfen von Zigarettenstummeln auf die Straße oder in Parks gilt in Deutschland als Umweltverschmutzung. Das Wegwerfen von Zigarettenstummeln auf die Straße oder in Parks gilt in Deutschland als Umweltverschmutzung. Zigarettenstummel sind schwer abbaubar und enthalten schädliche Chemikalien, die die Umwelt belasten. Zigarettenstummel sind schwer abbaubar und enthalten schädliche Chemikalien, die die Umwelt belasten. In vielen Städten gibt es strenge Regeln gegen das Wegwerfen von Müll. Und Zigarettenstummel gehören dazu. Wenn du erwischt wirst, kann das schnell zu einer Geldstrafe führen. Also wirf deinen Zigarettenstummel besser in den Mülleimer. Deutschland mag auf den ersten Blick vielleicht sehr streng erscheinen. Aber diese Regeln helfen dabei, das öffentliche Leben geordnet und sicher zu halten. Sie sind oft aus Gründen des Umweltschutzes oder der Sicherheit eingeführt worden.
Sie sind oft aus Gründen des Umweltschutzes oder der Sicherheit eingeführt worden. Achte also darauf, diese kleinen Regeln zu befolgen. Achte also darauf, diese kleinen Regeln zu befolgen. Und genieße deinen Aufenthalt in Deutschland ohne unangenehme Überraschungen. Und genieße deinen Aufenthalt in Deutschland ohne unangenehme Überraschungen.